Ja, servus mitenanner bei Bayerisch Play. Heit zu einer neuen Folge Bus Simulator. Nebendran in Discord hab ich noch einen Freund von mir, Luke Let's Play. Auf dem sein Kanal unbedingt vorbeischauen, sehr wichtig. Ja, wieso? So, dann tät ich sagen, schaukelt mer einmal die Buskisten wieder umeinander da. Falls es gespielt mag. Ja, weil sonst brennt's wieder. Aber zum Anfang natürlich wieder zuerst einmal eine zünftige Pries. Ne? Und ich hoff, mein Freund, der Luke Let's Play, tut auch mit. Ja, seht ihr's. Wie man sieht, ein durchaus fähiger Mensch. Ich sag's Ihnen gleich, sowas tut gut. So. Also, noch kleine Werbung am Rande für den Bayern Let's Play, auf dem sein Kanal auch vorbeischauen. Abonnieren, Videos anschauen, liken. Jo. So, da. Und dann drücken wir da mal wieder Start. Was haben wir für eine Nummer? 39. Ist das klar geschrieben? 48, 6, 7. Ha, was brauch ich? Oh ja, das ist schon nicht schlecht. Wo gerutscht ist mir aber. So, da machen wir da mal den Godern zu. Sondern auf gut Glück fahren wir. Haben wir noch die Handbrems drin oder irgendwas? Ah nein, Gang haben wir noch nicht drin, also. An dem ist's gelegen. Es geht nur sehr langsam voran. Ah, doch, fest. Nein, kann manchmal nicht kommen. Die Handbrems haben wir auch noch drin gehabt. So, ich hoff, dass ich's von diesmal schon ein bissel besser kann. Übrigens, das ist nicht die gleiche Linie, weil letztes Mal, was du drin bleibst. Fährt der Haupt. Jetzt fährt der Depp auch noch eine. Ja, haben wir beide, ja, Schlitzaugen sag ich nicht. Entschuldigung, haben wir beide Chinesen da, oder was? Himmel nochmal, nein. Aha, da links ist jetzt grad eine Straßenlaterne umgefallen. Auch interessant. Also Leute, ich hoff, dass ich, ho, halt! Ich hoff, dass ich diesmal ein bissel besser fahr wie letztens. Dass sich nicht wieder einer in meine Haltebucht reinstellt. Ah, geht. Das hoffst du schon. Mein Freund, der hofft damit, dass mir irgendetwas Schlimmes passiert. Der ist böse. Ja! Weil heit hab ich nämlich in der Früh das Blicker gespielt, ne, ich sag's ing. So oft bin ich noch nie aufgestanden vor Wut und hab alles zusammengehauen. Kann ich auch gerne mal ein Video dran machen. Aha, interessant, ein Video dran machen. Was Blickgate? Na, sag jetzt bloß, du hast mich aufgenommen. Alter! Will mich jetzt der verarschen? Alter. Da rast ma einmal aus. Ja, mir kannst du das schon schicken, das Video. Ja. Da ist jetzt grad wieder Lastung wegteleportiert. Ach so, das, Sweet Caroline, aha. Heit wundert's inch net, gestern hat's mer die Hauptsicherung durchlassen. Bleibst du drin? Ah, gut, der bleibt drin. Oh, Bullerei. Und ich da mit knappe 76 durch die Stadt durch. Ja, mei. Aber in der Stadt, da blitzen se, haben mir schon aa aber zweimal blitzt. Oh mei, ja, das is aa schön, ja. Muss ich schon sagen, die Billerreim, das is. Ui. Ui, ja, ja, buig eini, schau, dass du einikommst jetzt halt. Also Leute, wie immer, ich weiß nicht, wie lange das die Route da dauert. Kannst halt hoffen, dass es net gar so lang wird, sonst brauchst du das Video wieder gefühlt 20 Stunden zum Anladen, weil bei uns im Internet da, es kommt meine Mutter. Kaum schmeißt man da einmal mit der Mutter, dann fahrt man gleich direkt wieder wo dran. So, nächste Haltestelle. Da steigt sie auch zusammen da. Jetzt wär noch eine Fahrkarte, ne. Einzelfahrschein. A, B. Ja, 3 Euro kostet. Ja, das bestimmt jetzt in dem Fall das Gespräch, weil du ja das wird. So, da und so. Weiter geht's. Lastwagen, was du drin bleibst. Taxi, du bleibst da drin. Na. Oh, Fußgänger. Oh, Lastwagen. Ja, ein Lastwagen auch gleich wieder voll dran gefahren. Himmel, Herrgott, sag. Fußgänger gehen auf die Seite, wenn ich komm. Die Menschkerle, die spazieren dumeinander, als ob nix wär. Du und der Kolmoik. Gewinn, ja. Gott sei Dank holt er jetzt die Bremse endlich einmal. Ja, der Rasenmähbullock, dem is so, dass Bremse nimmer holt, das is ja kein Wunder. Das kennt er schon net. So, der Auto, jetzt überhol ich dich da schnell mal, weil du fährst mir Liedloff bitte, wär jetzt langsam. Soll ich mir aber da auch gleich wieder bremsen. Huiaiai. Fahren wir jetzt da hin. Fahren wir einfach mal mit einer, mit is aber gut. Ja. Schauen wir mal, ob wir da den Fenstergarten aufmachen können. Oh, freilich. Ja. Das ist schön. So. Oh, rote Ampel. Ja, fahren wir einmal nicht drüber. Ja, ein paar Mal bin ich auch schon über die rote Ampel drüber gefahren. Sieht der schon wieder einen Fahrschein hin. Will mir jetzt die verarschen? Hab ich ja gut taugt. Für den Hanswurst taugt's. Ja, ich sag's, es is leider vorkarten a bissl dünn, aber jetzt biegel ich. No. Ja. Ja, Kim fahrt halt da, weil's des Grüne nimmer wird. Soll ich die Ampel mal auf grün umschalten, des wär a Sach. So, jetzt hat schon umgeschaltet. Man muss schon sagen. Oh mei. Also Leut, wie ihr seht, mit dem Luke Let's Play hab ich gute Unterhaltung. Hirsel, du. Straße, Beusselstraße. Sollst du da wegen mir? Steh ich neben dir, oder was? Du, schau, dass da noch einer tut. Ja, freilich. Haben wir halt die Ratsch haben, ne? Wo? Sind schon über die. Also vor allem, wenn ich sagen, dass die gleiche Route is, aber net. Ein wenig etwas anderes is schon drin. So, da einbiegen. Hoi! Gratsch dann reingefahren. Hoi! Oh, Straßenlatern. Ein Baum. Also ich fahr heut auch net wirklich besser. Oh mei. So, oh Gott, Gott sei Dank, keine weiter Vorkarten. Aber gut, plus scheint dazu, nein, is ja schon nimmer normal. So, jetzt mir einer da. Oha! Jetzt bin ich einmal über dran gefahren. Das hat also den Schnalz da. Rückwärtsgang. Vorwärtsgangerl. Ah, drum is ja der Vorrat weh. Man denkt darum, dass der gut so schon mal is. Halt, rote Ampel. Ja. Du bist ja schon mal im Berufsstandard. Ich bin gar schon mal im Berufsstandard. Genau. Ja, ganz so bin ich auch net. Der Randall, der hat einen Ranzen von dran, geradeaus is. 50 Liter Fassel. Tanklange ungefähr. U-Bahnhof Turmstraße. Ich kann halt schon hoffen, dass net wieder an meinem Haltebuch drin steht. Ja, sonst fang ich Weizen an. Alter, rechts, mein Rumik, rechts halt, ist da das linke Rad davon. Und ausnahmsweise mal eine Kurve gekriegt, ohne dass ich über dran gefahren bin, also fast. An Randstein hat ein bissel der Bresel da, aber. Wo denn? Gefährlich, oder was? So, und Weiter geht's. Was is jetzt des für en Hamdacher do? Des Lastwagerl do. Will mich der verarschen, der fahrt mir direkt vorn drei. Ja gut, wenn er net annerster will, fahr ich en annern vorn drei. Dann kimmt der aa nimmer weiter. Sondern fahren mir direkt in den Container und die Müllsack drauf. Wenn mer's kennt. So, allow mich do eini do. Schmollbrusthandl, Obrezlter. So, Leit, mal mich wieder konzentrieren. Ich fahre immerhin mit 70 durch die Stadt. Stehen vier Autos. Und des Taxi fahrt schon wieder so langsam. Ja, do wundert mich net, dass des Taxi so teuer is. Wenn die gar so dahinkriecht. So, wo fahr ich jetzt schon wieder hin? Voralbe, ja. Ein wenig voran kimmen schon. Kimmen sie aa schon, jetzt haben wir eh schon über die Rampe drüber. Da können wir gleich drüber fahren. So. So, wenn die Ampel aa noch grün wird. Plötzlich Sonn scheint da einer. Is irgendwo so Sonn in die Eck klumpert da? Nein. Fahrt so, weil's grüner eh net wird. Oh, dann bieg ich da. Ich sag's, es is, manche von den Autofahrer da, die bremsen im Bergauf aa. Hauptbahnhof. Dann bin ich jetzt wieder knapp draufgefahren. Also mehr wird's jetzt aa nimmer, mit der Luft is da net. Fahrt so! Himmel nochmal, nein. Druckgefahren. Und nimmer ganz gebremst. Ja, is ja wirklich wahr. Dann trinken wir da mal ein Schlickerl. Net, dass wir in Unterzucker kommen. Is irgendwo Zucker drin? Ja, freilich. Hat's die Ampel jetzt da vorne aufgehängt, oder was? Nein, schau, die hat schon umgeschaltet. Okay, du Fußsand, du halbe die Portion. Ich bin ja auf der falschen Spur auch noch. Die Taxihaxen da, die wollen die kaum überholen. Wenn der halt der Gas gibt, ne? Dann is er schlecht dran. Hey, Lastwagerl, den hast du einlassen, dann lässt du mich nicht rein. Blöder Depp, blöder. So Schwurfklatscher. Ja, der Lastwagen hat jetzt extra so lang gewartet, bis wieder rot is. So ein Depp. Jetzt müssen wir zum Hauptbahnhof, haben wir aber noch 548 Meter. Und im Gespiel is jetzt 8:14 Uhr, wann kommen wir an? 8:23 Uhr. Mit die Fahrschen. Is noch e ganze Zeit lang. So, uffern da. So, auf gut Glück. Einfach mal Gas geben. Freilich. Schot nix. Hosen. Ja. Taugt do. Also der will sicher aa kommen, oder? So. Ja, da kommen mer noch driwwer, da kommen mer noch. Gut, mir hammer driwwer. Heut hammer zwei gefunden. Ja, die werden schon selber kommen. Voilà, gut, taugt. Ja, von mir fahren grad Bullereien umeinander, das glaubst du net. Und rote Ampeln gibt's genügend. Aber grüne, da schaut's ganz arg aus. Arg, arg schaut's da aus. Aber das der Stefan noch mal sagt, gell? Grün, bitte, grün! Ich hab noch net ewig Zeit da. Ich glaub, grün steht's, dann fahr ich iwwer rot driwwer. Siehst, das kommt schon. Oh, da können mer jetzt schon Vollgas geben, dass der Bus hupft. Ah, da kommt jetzt wieder die greiselige Ding, da wo ich letztens auch schon dran gefahren bin. Ja, diesmal hab ich's gewusst. Schau, dass du aus meiner Haltebucht rauskommst, sonst brennt's. Hey, rausgehn sollst. Hey! Herrgott nochmal, nein. Der bleibt da stehen ohne Rücksicht auf Verluste. Er steht und nicht angeholt. Jetzt wird die blöde Brunstrutschen auch schon wieder eine Fahrkarten. 24-Stunden-Fahrschein. Ist der 24-Stunden-Fahrschein? Ah, da. Was hammer? A, B, C. Der Ludwig. Sind auch rosige Aussichten da. Ja, der Schmälerputz soll das halt einmal anfahren. Links. Hey! Ach so, oh ja, falscher Abbogen. Mir schon gedacht, warum fahr ich jetzt irgendwo dran? So. Na, einfach mal auf gut Glück. Auf gut Glück. Auf gut Glück rechts eini rangieren. So, den hammer do schnell mal wegrangiert do. So, do hammer wieder en Vorwärtsgang eini. So, und dann weiter geht's. So, fahren mer einfach do mal zuerscht hin. Robert-Koch-Platz. So, is des jetzt schon der Kochplatz do? Ich hoff's einmal. Steht kaa Beschreibung do. Is ja wurscht. Also, was ich jetzt schon wieder für eine Scheiße zusammenfahr, hey. Charité Campus Mitte. Wobei, des is wieder die Stelle, wo ich öfter dran gefahren bin. Aha, wo sin? Hä? Ja, aber wenn ich en Livestream mach, do kommt aa keiner, außer ihr sagt's den Leuten. Gut, bei der Rampe am Resch bei Rot drüber is eh schon wurscht. Ja, also, nix gegen Chris, die wie neu kommen. Du hast schon, freut's mich für ihn, ne? Ich glaub jetzt net, du hast, weil, wie lang machst du deinen YouTube-Kanal schon? Schon 17, der Chris macht ihn jetzt seit ein paar Wochen, ne? Wenn du schon fast keine Zuschauer hast in die Livestreams, ne? Dann haben wir der Chris und die schon erst recht geholt. Gut, die Haltestelle hat mir auch geklappert. Lass mich du aus, du Misskapfen, du. Oh, bei der nächsten Haltestelle. Spielst jetzt du für ein Spiel? Auf Zeiten da. S- und U-Bahnhof Brandenburger Tor. Aha. Wart, schnell bis zu der nächsten Haltestelle. Oh, ey. Hiefle, hiefle, hiefle. Dann hoffentlich kommen jetzt da links um und zwar heil. Net, dass ich da wieder irgendwo drauf fahr. Oh, da hat's gescheppert. Ja. So, geht jetzt die Depp mit dem Hut auch noch rein oder bleibt er draußen? Ja, mit Mist auch draußen bleibt, so ist er draußen bleiben. Das ist gut dran, der Spruch, gell? Grün, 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 grün. Gut. Wo links? Linden, Friedrichstraße. Jetzt müssen wir auf die Friedrichstraße auch noch hin. Gut, da muss ich jetzt eine Vollbremsung reinhauen. An wen? Ach so, stimmt, da sehen wir morgen auch wieder. Jetzt will ich noch mehr so Deppenfahrschein, hey. Plötzlich ist das gut Glück. Hoppi. So. So, du, merci fürs Geld, nimm deinen Fahrschein und zieh gleich rein. Da noch mal einen. So. So, merci fürs Geld, schwing di. Ja, jetzt kimmt de Roman aa noch daher. Do is dei Geld. Ich hab dir doch das gegeben, was du wolltest. Hallo? Also, die kriegen jetzt zurück. So. Gezahlt 9 Euro. Kriegt's noch 21 Cent. 50, 22 Cent. So, jetzt, wenn mir dann do ebbes rausgeben, können se denne passend geben. So. Der Radek. Staatsoper. Oh Gott. Versteh nie, wie ansprich. Der Radek, der stellt die Ansprüche, dass ma sei Schimpferei vertragen muss. So. Und das Video geht jetzt schon 31 Minuten und die Linie is noch net fertig. Ja, blutz nochmal nei. Jetzt haben se mich blitzt. Das, weil ich 67 gefahren bin anstatt 50. Okay, fast kein Unterschied. Ho, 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 Alter, die Ampel haben wir eh schon drüber. Das is schon die zweite. Spandauer Straße, Marienkirche. Was in dem Gespiel in der Stadt, haben die da unnötige Kurven gebaut oder was? Und man geredet von Kantar, bauen sie ja 95 Grad Kurven ein. Radler schwingt sich gerne in die warme Stimmung, aber zack, zack. So, um Gottes Willen, die hat mir einen 20er gegeben, 3,80 kostet. So. Dann tun wir da erst einmal ein 20er. So, jetzt wart, Ruhe. Jetzt haben wir 4 Euro. 50. So, gut. Heute war schon wieder besser im Kopf rechnen. Braucht zwar eine Stunde, bis er mal ein Ergebnis hat, aber jetzt hat die Ampel auf Rot umgeschaltet. Alter, ich glaub, du, die hat jetzt grad auch eine kleine Sicherung durchbrennt, gell? Oh mei. Oh, gestern, weil ich das Bleak gespielt hab, blutz hat's mir da die Sicherung rausgehaut. Also, da mach ich auch mal noch ein Video auf meinem Kanal, ne? Also, dann seht's mal, wie narrisch dass ich da werden kann. S- und U-Bahnhof Alexanderplatz, Memhardstraße. Ja, wie oft willst du jetzt das noch sagen? Das gefällt mir schon die ganze Zeit, jetzt darfst du es auch nicht dauernd sagen. Route vollständig. Ah. Perfekt, perfekt, perfekt. So, das war's dann mal wieder mit der Folge. Gott sei Dank haben wir es die Route doch noch geschafft. Also, wenn man normal fahren tät, der Bus wär im Arsch. Aber ja, hat schon so einigermaßen taugt, ne? Und noch eine kleine Werbung am Rande, falls ich es nicht schon gesagt hab, schaut bei Luke Let's Play vorbei, Bayern Let's Play, Videos anschauen, Videos liken, Kanal abonnieren. Meine Freunde, Videos abonnieren, alles klar. Meine Freunde tät's freuen, wenn ihr mal vorbeischaut, ne? Und dann bleiben wir gesund, bis wir. Ich kann gar nicht. Aha! So, jetzt kann ich endlich einmal fertig machen, weil mein Weil ich glaub, für die Verabschiedung brauch ich jetzt schon 10 Minuten. Weil mir der Gewisser awwer dreischnoddert. So, also, bleiben mer gesund, bis mer uns wiedersehen. Ich schalt jetzt noch stumm, hey, ich sag's dir. Also, bleiben mer gesund, bis mer uns wiedersehen. Ich glaub, ich ergreis heit nimmer. Bleiben mer gesund, bis mer uns wiedersehen. Bleiben mer gesund, bis mer uns. Ja, leck. Du bist echt der größte Hirndieb mit de Durchbremsensicherungen, was ich je gesehen hab. So, Ruhe jetzt da. Halt jetzt dei Fotzen, sonst stopft das. So, also dann, bleiben mer gesund, bis mer uns wiedersehen. Und das nächste Video wird was von Splitgate sein, ne? Also dann, servus miteinander, enger Bayerisch Play.